O ewiger Vater, wir preisen dich und verherrlichen deine Werke, die du durch Maria, deine Tochter, vollbringst. O Jesus, Sohn des Vaters, sei von uns gelobt und gepriesen, dass du uns vom Kreuz herab, deine vielgeliebte Mutter, zur Mutter gegeben hast. O Heiliger Geist, wir singen dir ein neues Lied zu deiner Verherrlichung, denn du hast Maria Kraft der Anregung und Bewegung in ihr und durch ihre Berufung zur Gottesmutter mit einer so erhabenen Erfüllung beschenkt, dass wir sie deine Braut nennen dürfen. O unsere Mutter und Königin, die du das unlösbare Band zwischen Gott und den Menschen knüpfst und diese Aufgabe in der Gesinnung der Magd erfüllst. Wir verbeugen uns vor deiner königlichen Majestät, die du aus den Händen deines göttlichen Sohnes empfangen hast und welche die heilige Mutterkirche in ihrer Lehre bestätigt hat. Bringe vor dem Throne Gottes unsere innigste Danksagung für alle Gnaden dar, die dir von der heiligsten Dreifaltigkeit verliehen wurden. Wir wollen dir wiederum unsere sündigen Herzen weihen und dein Eigentum sein. Wir empfehlen dir und deiner mütterlichen Fürsprache unser Vaterland, das ganze Deutschland. Wir vertrauen deinen königlichen Händen und deinem mütterlichen Herzen die Gegenwart und die Zukunft an. Die Kirche Deutschlands, unsere Familien, unsere Kinder und alles, was wir von Gott erhalten haben, auf dass du uns sicher zum König der Könige, zu unserem Herrn und Erlöser führest. Wir wissen, dass du das demütige Gebet eines Sünders nie verschmäht hast. Deshalb wählen wir dich voll Vertrauen, o erhabene Königin, zur Königin Deutschlands und versprechen, alles zu tun, damit dieses Land deinem Sohne und deiner königlichen Krone treu bleibt. Sei dreimal gegrüßt, Maria, Königin Deutschlands. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wir beten dreimal das Ave Maria zur Ehre der Tochter des Vaters, zur Ehre der Mutter des Sohnes
und zur Ehre der Braut des Heiligen Geistes. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, empfange unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde, und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Ewiger Vater, empfange unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde, und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe.
Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Ewiger Vater, empfange unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Ewiger Vater, empfange
unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde, und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Ewiger Vater, empfange unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe.
Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Maria, du erhabene und ehrwürdige Königin, breite deine königliche Schutzherrschaft über Deutschland aus und komme uns zu Hilfe. Ewiger Vater, empfange unseren innigsten Dank für die Auserwählung Mariens zur Königin des Himmels und der Erde und wende deine barmherzigen Augen unserem Volke zu, welches Maria als seine Königin verehren will. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Allmächtiger, ewiger Gott, verleihe uns die Hilfe deiner himmlischen Heerscharen, damit wir durch sie vor den drohenden Angriffen des bösen Feindes bewahrt bleiben und durch das kostbare Blut unseres Herrn Jesus Christus und die Fürbitte der allerseligsten und unbefleckten Jungfrau Maria von jeder Not befreit, dir wieder in Frieden dienen können. Durch Christus, unseren Herrn. Amen.